Punkt zum Zellerhorn war das Äpplehaus in Tübingen. Wir waren zu dritt, Helmut, Hennes und mein Name ist Jürgen. Helmut und ich fuhren die Mühlhausstraße hinunter über die Neckarbrücke zum Äpplehaus. Von der Neckarbrücke aus sieht man den Hölderlin-Turm. Über Tübingen habe ich einen Extrafilm schon gedreht. Das Äpplehaus kenne ich von früher, als Jugendlicher. Hennes war schon am Start. Aus Tübingen heraus fuhren wir an der Steinlach entlang nach Derendingen. Neben der B27 war der Fahrradweg. Es war natürlich nicht so idyllisch wegen dem Verkehrslärm. Zwischen dem Vorland der Schwäbische Alb und dem Landschaftsschutzgebiet Rammert südlich von Tübingen liegt die Gemeinde Dußlingen. Ofterdingen, die mitten durch den Ort fließende Steinlach, ist namensgebend für das Steinlachtal. Die Steinlach ist ein etwa 25 Kilometer langer rechter Nebenfluss des Neckars. Das Steinlachtal ist wunderschön zu befahren mit den geteerten Wegen. Am Horizont taucht immer wieder die Burg Hohenzollern auf. Kurz vor Hechingen haben wir unsere erste Trinkpause gemacht. Es war an diesem Tag sehr warm. Vor 15 Jahren hatten die Menschen im Kielertal ein Jahrhundertwasser ereilt. 3 Menschen starben, Schäden entstanden in Millionenhöhe. Das Kielertal leidet bis heute noch unter den Folgen des Hochwassers. Als sich am 2. Juni 2008 die Starzel, ein Nebenfluss des Neckars, in einen reißenden Strom verwandelte, wurde die angrenzenden Gemeinden wie Jungingen, Hechingen, Rangendingen oder Bolladingen schwer getroffen. Killer ist ein Dorf auf der Schwäbischen Alb. Es liegt 656 Meter über Meeresspiegel und hat 612 Einwohner. Killer gehört seit 1973 zur Stadt Bolladingen. Starzeln ist das letzte Dorf vor dem Aufstieg zum Zellerhorn.
Das erste Stück ist wunderbar zu befahren. Es ist ein geteerter Weg. Umso höher man kommt, umso schlechter der Weg. Hier waren schon die Steine etwas grobkörniger. Die letzten 200 Meter bis zum Zellerhorn wurden immer ruppiger. Es war fast nur noch ein Trampelpfad bei 15% Steigung und rechts noch Brennnesseln. Oben angekommen eine pure Erleichterung. Die erste Erfrischung hier oben am Berg war der kühlere Wind. Er war sehr angenehm. Die staubige Piste hatte nun endlich auch ein Ende. Das Nägelehaus und der Reichbergturm waren jetzt in Sichtweite. Ich habe auf die Turmbesteigung verzichtet, da ich schon 5-mal die Tour hinter mir habe.
Endlich der Einkehr. Ich hatte Hunger und sehr Durst. Das Radl hatte nur gezischt. Das Zellerhorn ist nun nicht mehr weit. Es ist 912 Meter hoch und bietet eine wunderschöne Aussicht auf die Burg Hohenzollern. Mich begeistert immer diese herrliche Aussicht. Es ist wunderschön und unvergessen. Zellerhorn, ich werde wiederkommen. Hier vom Zeller Steighof Parkplatz ist es nicht mehr weit zum Zellerhorn. Es sind ca. 1,4 Kilometer. Am Zoller Steighaus gibt es auch eine Einkehrmöglichkeit und Übernachtung. Hier geht's hinunter nach Onsmettingen und dann weiter den Stich hinab nach Tannheim. Ein wunderschöner Tag ging nun zu Ende. Wir fuhren jetzt durch bis Tübingen-Derendingen, wo wir im Sportheim in der Gartenwirtschaft noch 1 oder 2 Bierchen getrunken haben. Wir waren richtig ausgebrannt. Von dort aus trennten sich unsere Wege. Zellerhorn, tschüss, bis zum nächsten Mal. Wenn dir diese Tour gefallen hat, würde ich mich wie immer über ein Like oder Abo freuen. Danke, bis zur nächsten Tour. Tschüss.